Vielen, vielen Dank. Wir haben direkt als nächstes Jugendliche ohne Grenzen. Hallo Berlin! Ich komme aus Chemnitz und finde es sehr toll, dass wir hier dabei sein. Wir sind mehr und jetzt unteilbar, unfassbar, 242.000, eine Viertel Million. Wir können stark auf euch fallen. Man hat mir gesagt, ich habe nur drei Sätze, aber es tut mir leid. Ich habe mir auch den Weg aus Chemnitz hierher gemacht. Also, dann muss ich bitte warten. Die Jugendliche ohne Grenzen ist eine Gruppe junger Geflüchteter und ihre Unterstützer, die sich seit Jahren für ein Bleiberecht, für Chancengleichheit gegen alle Sonder- und diskriminierenden Gesetze wie Residenzpflicht, Lagerunterbringung, Wohnsitzauflage, Arbeitsverbot, Studienverbot einsetzen, um das alles abzuschaffen. Ich war selbst bei den Ausschreitungen in Chemnitz mitten dabei. Ich wurde selber angegriffen. Und ihr seid die Antwort darauf. Ihr seid die Held der Leute. Wir dürfen nicht zulassen, dass diskriminierende und rassistische Sondergesetze hier verbreitet werden. Und das dürfen wir nicht akzeptieren. Nur weil diese diskriminierenden Gesetze in einer juristischen Form verfasst wurden. Wir sagen nein. Wir brauchen auch gleiche Rechte. Und ich brauche eure Hilfe. Bitte klatscht mit mir. Reden wir uns. Ich muss das durchziehen. Das ist bei Ihnen. Jeder Mensch hat ein Recht, sich zu bewegen, in heutigen rechtlichen Plästen zu leben. Auf echten Verpflege stattfindigen Gutschein. Deutschland-Gesetze, bitte muss gut sein. Denn die meisten, die fliehen, sterben an Gressen. Für euch sind zwar Arme, für uns sind es Menschen, die den Grund haben zu fliegen. Wenn deutsche Konzerne an Unglück verdienen, an Untergrund leben, vor Loran und der Erz. Oder meister Verfolge an Paramilitär. Diktatur oder Wahl, euch doch egal. Denn eure Moral wird in Euro bezahlt. Und wenn eure Marionetten nicht mehr gut aussehen, kommt vom Text die EU-Armee. Es verkauft man verschiedene Maschinen. Dann verkauft man Familien. Und am Ende kann man noch am Wiederaufbau verdienen. Alle zusammen. Free Movements, everybody's right. Bleiben recht für alle, überall, jederzeit. Free Movements, everybody's right. Bleiben recht für alle, überall, jederzeit. Free Movements, everybody's right. Bleiben recht für alle, überall, jederzeit. Jürgen, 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 jürgen! Jürgen, jürgen! Dankeschön! Dankeschön, das geht wieder weiter. Alexander, auf die Schäme!